Hi, Anja hier für tabletblog.de. Heute mit einem Unboxing vom neuen Lenovo Tab P11 Pro. Legen wir los. Gut, beginnen wir damit, das Lenovo Tab P11 Pro auszupacken. Es ist jetzt in Deutschland verfügbar. Ich habe 549 € für die WLAN-Version bezahlt. Es gibt aber auch eine LTE-Version für 599 €. Das sind jeweils die UVP-Preise. Es kann sein, dass Lenovo in Zukunft auch noch weitere Speicher- und RAM-Optionen anbieten wird, die dann jeweils entweder ein bisschen mehr oder ein bisschen weniger kosten. Gut, packen wir es aus und in der Verpackung ist erstmal das Tablet selber. Das macht einen sehr hochwertigen Eindruck, wirklich sehr hochwertig. Es scheint ein komplettes Metallgehäuse zu sein. Und dann haben wir da drin noch so ein SD-Eject-Tool, damit könnt ihr dann die Micro-SD-Karte einfügen. Und habt ihr die LTE-Version, dann sicherlich auch die SIM-Karte. Dann haben wir eine Kurzanleitung, ist ziemlich dick und ja, schaut gut aus. Dann haben wir ein USB-C-Kabel dabei, ein ganz normales von USB-C zu USB-A und dann ein Netzteil. Und das war es auch schon, mehr ist hier nicht in der Verpackung. Ja, seit ich die ersten Aufnahmen gemacht habe, sind bereits ein paar Stunden vergangen. Ich habe bereits Benchmarks laufen lassen, ein Spiel gespielt, Netflix und YouTube geschaut, einfach um zu schauen, wie sich das Lenovo Tab P11 Pro so schlägt. Erstmal schauen wir uns das Design an. Das ist wirklich sehr hochwertig. Wir bekommen hier ein hochwertiges Metallgehäuse. Das ist nur 5,8 mm dünn, also wirklich sehr dünn und wiegt 458 Gramm. Ist also auch nicht allzu schwer. Also gehen wir ein bisschen um das Tablet herum. Wir haben hier erstmal ein 11,5 Zoll großes Display und ihr seht, dass die schwarzen Rahmen da drum sehr dünn sind. Das gefällt mir auf jeden Fall. Mir gefällt auch, dass wir eine Webcam bekommen, die hat 8 Megapixel und die ist mittig platziert. Das heißt, wenn ihr Videochats und so weiter führt, dann schaut ihr in die Mitte, so wie es eigentlich auch sein sollte. Und daneben könnt ihr vielleicht sehen, ist noch eine Kamera. Das ist ein Infrarotsensor und der ist dafür da, dass ihr das Tablet per Gesichtserkennung entsperren könnt. Das demonstriere ich mal schnell. Funktioniert ja relativ ordentlich, ähnlich wie Apples Face ID oder was Microsoft so bietet. Auf jeden Fall ist schön, dass wir dafür einen zusätzlichen Sensor haben, denn das ist sicherer, als wenn nur die Webcam dafür benutzt wird. Auf der Rückseite haben wir eine 13 Megapixel Hauptkamera und eine 5 Megapixel Weitwinkelkamera sowie ein LED-Blitz. Also die Kameras scheinen ganz ordentlich hier zu sein. Und ja, die Rückseite des Tablets besteht aus Metall und fühlt sich wirklich sehr hochwertig an. Ich finde, das Design ist auf jeden Fall gelungen. Es sieht natürlich ein bisschen dem Galaxy Tab S7 ähnlich. Kommen wir zu den Seiten. Wir haben hier erstmal oben eine Lautstärkewippe, also 2 Buttons, um die Lautstärke zu regeln. Dann sind da Mikrofone eingebaut. Auf dieser Seite haben wir 2 Lautsprecher. Behaltet ihr im Kopf. Und in der Mitte ist ein USB-C 3.1 Anschluss. Darüber müsstet ihr auch einen externen Monitor anschließen können. Dann haben wir hier unten einen Anschluss für ein optionales Tastaturcover. Das sieht auch sehr interessant aus. Es gibt eine eigene Rückseite mit integriertem Klappständer und eine Tastatur separat. Das Design kennen wir schon vom Lenovo Duet Chromebook und vom Samsung Galaxy Tab S7 und mir gefällt das sehr, aber die Tastatur ist noch nicht verfügbar. Ich konnte sie noch nicht kaufen und deswegen kann ich sie derzeit leider auch noch nicht ausprobieren, aber schaut sehr vielversprechend aus. Und dann auf der anderen Seite haben wir nochmal 2 Lautsprecher. Insgesamt hat das Tablet also 4 Lautsprecher und tatsächlich ist die Soundqualität ziemlich gut. Es ist schön laut und hört sich auch ordentlich an. Es gibt eine echte Stereo-Trennung natürlich und ja, mir gefällt, dass wir hier 4 Lautsprecher haben. Dann haben wir noch so einen Micro-SD-Karten-Slot hier und bei der LTE-Version dürfte dort auch die SIM-Karte Platz finden. Und dann haben wir einen Einschaltknopf und in den ist ein Fingerabdruckleser integriert. Genauso wie wir es vom Samsung Galaxy Tab S7 und vom Apple iPad Air 4 kennen. Das finde ich sehr spannend, denn wir haben hier nicht nur Gesichtserkennung, sondern auch einen Fingerabdruckscanner und der funktioniert sehr schnell und ordentlich. Man muss den Finger nur so rauflegen und dann wird es entsperrt. Für die heutige Zeit ist das ganz praktisch. Wenn ihr Handschuhe trägt, benutzt ihr die Gesichtserkennung. Wenn ihr eine Maske trägt, benutzt ihr den Fingerabdruckscanner. Das ist doch praktisch, dass man hier beides auch gleichzeitig benutzen kann. Kommen wir zum Display des Lenovo Tab P11 Pro. Wir bekommen hier ein 11,5 Zoll OLED Display, das eine sehr hohe Auflösung von 2560 x 1600 Pixel hat. Bei der hohen Auflösung, bei dieser Größe sehen Text und so sehr scharf aus. Und allgemein ist dieses ein sehr schickes Display, denn es ist eines von wenigen OLED-Displays, die in diesem Jahr erschienen sind. Es konkurriert damit direkt gegen das Samsung Galaxy Tab S5e, das Galaxy Tab S6 und das Galaxy Tab S7 Plus. Das sind die OLED-Displays, die ihr derzeit in Tablets bekommen könnt.
Wie üblich sind die Farben hier sehr gesättigt, schauen schön aus, Kontrast ist gut, die Helligkeit ist gut, es ist ziemlich hell, Blickwinkel sind schön weit und allgemein ist es ein wirklich schickes Display, um damit YouTube und Netflix zu schauen. Netflix zu schauen, dafür ist das Tablet hier auch gut, denn es ist seit langem ein Tablet von Lenovo, das ein Wideband-Level von L1 hat. Das heißt, ihr könnt Netflix mit HD-Auflösung schauen, was wirklich super ist. Es klingt ein bisschen komisch, aber die letzten Lenovo Tablets, mit denen konnte man Netflix nicht in HD schauen. Jetzt geht es endlich. Das finde ich wunderbar, denn das macht das Tablet zu einem ziemlich guten Netflix-Tablet, da wir eben ein großes OLED-Display bekommen und 4 solide Lautsprecher. Also für Netflix und YouTube und so weiter ist es dadurch ziemlich gut geeignet. Einen Nachteil hat das Display aber. Wenn ihr horizontal scrollt, kann man so eine Art Rolling Shutter Effekt beobachten. Das heißt, gerade Linien sind nicht ganz gerade. Das liegt an dem OLED-Display, an einem 60 Hz OLED-Displays, denn alle 60 Hz OLED-Displays in dieser Größe scheinen das zu haben. Genau den gleichen Effekt kann man beim Galaxy Tab S5e und beim Galaxy Tab S6 beobachten. Beim Galaxy Tab S7 Plus, das deutlich teurer ist, kann man das nicht mehr sehen, denn dort hat das Display 120 Hz. Hier hat es 60 Hz, wie es normalerweise bei den meisten Tablets der Fall ist. Die Frage ist immer, wie sehr stört das? Ich habe das bei meinem Test vom Galaxy Tab S5e beispielsweise am Anfang nicht gemerkt. Ich habe es erst herausgefunden von den Lesern, die mir in den Kommentaren geschrieben haben. Und dann konnte ich es replizieren und ja, es gibt diesen Effekt, so auch jetzt beim Lenovo Tab P11 Pro. Ihr müsst eben selber entscheiden, wie schlimm das ist. Wie gesagt, viele Leute werden das normalerweise nicht merken. Wenn ihr davon wisst, naja, dann merkt man es vielleicht. Ich habe es jetzt auf jeden Fall gemerkt. Lenovo bietet für das Tab P11 Pro auch einen aktiven Stift an, also einen Stylus, mit dem ihr dann handschriftlich Notizen aufschreiben könnt oder zeichnen könnt oder so. Dieser Stift ist allerdings noch nicht verfügbar und deswegen konnte ich ihn auch noch nicht ausprobieren. Bedenkt aber, dass man den Stift eben extra dazu kaufen muss, während ja beispielsweise bei Samsungs S-Pen Tablets der S-Pen jeweils inklusive ist. Also packt das in eure Preisvergleiche mit rein. Kommen wir zur internen Hardware. Im Lenovo Tab P11 Pro sitzt ein Qualcomm Snapdragon 730G Prozessor zusammen mit 6 GB RAM und 128 GB internen Speicher. Das sind die Speicheroptionen, die es gerade gibt, also das ist die ich gekauft habe und nur diese Option ist derzeit in Deutschland verfügbar. Es kann aber sein, dass es zukünftig noch andere Speicheroptionen gibt, die dann jeweils ein bisschen mehr oder eben ein bisschen weniger kosten. LTE kann man optional ebenfalls bekommen. In meinem Geekbench 5 Benchmark-Vergleich könnt ihr sehen, dass die Leistung des Snapdragon 730G ein gutes Stück über dem Samsung Galaxy Tab S5e sitzt, das ja ein weiteres Mittelklasse-Tablet mit einem AMOLED-Display ist. Aber die Leistung ist auch deutlich schwächer als beim Snapdragon 865 Plus des Samsung Galaxy Tab S7 oder S7 Plus. Die Leistung ist also auf keinen Fall so gut wie bei den High-End-Tablets von Samsung, die zugegebenermaßen auch ein gutes Stück teurer sind. Ich habe bereits PUBG Mobile gespielt und das schaut ziemlich schick aus auf diesem Display und der Soundtrack des Spiels hört sich dank der 4 guten Lautsprecher auch ziemlich gut an. Aber man kann die Grafik nicht auf Ultra HD setzen und auch nicht auf HDR. Beides ist bei dem Galaxy Tab S7 möglich. Ich muss die Tablets immer so ein bisschen miteinander vergleichen, denn wenn man den Stift mit einrechnet, ist der Preisunterschied gar nicht so groß. Also PUBG Mobile läuft super mit HD-Grafik, aber das ist eben eindeutig kein High-End-Spiele-Tablet hier. Jedes Spiel dürfte laufen und so ziemlich jedes Spiel müsste auch solide laufen, aber eben nicht immer mit höchsten Grafikeinstellungen. Kommen wir zur Software und die finde ich ziemlich spannend. Erstmal gehen wir in die Einstellung und dort sehen wir dann, dass auf dem Tablet Android 10 läuft, also die aktuelle Version von Android. Und ja, Lenovo bringt meistens ein Update für ihre Tablets heraus. Das heißt, ich bin mir relativ sicher, dass es Android 11 in Zukunft bekommen wird. Wie es danach aussieht, weiß ich nicht. Ich habe sowieso keine Insider-Infos oder so. Hoffentlich bekommt es noch Android 12 und mehr. Schön ist bei Lenovo immer, dass wir nahezu reines Android bekommen. Die Oberfläche ist eindeutig nicht so stark angepasst wie bei Samsung oder wie bei Huawei, sondern es ist eben mehr reines Android, wie Google es da dachte. Es sind auch nicht ganz so viele Apps vorinstalliert. Vorinstalliert sind die Apps von Google auf jeden Fall, wie Chrome, YouTube und so weiter. Interessant ist auch, dass Bamboo Paper und Squid vorinstalliert sind. Squid ist eine Notizen-App und Bamboo Paper ist so normal, aber auch Notizen-App. Das wird wegen dem optionalen Stylus sein.
Netflix ist dabei, Microsoft Office ist dabei, ich habe eben gesehen, OneNote ist auch dabei, ist natürlich auch für den Stift interessant und Amazon Music ist auch vorinstalliert, aber das war's, viel mehr ist nicht dabei. Schön ist, dass es in der Einstellung viele Optionen gibt. Ihr könnt einen Blaulichtfilter einschalten, ihr könnt die Farben des Displays selber manipulieren und es gibt einen Dark Mode. Richtig interessant ist aber, dass wenn ihr in die Einstellung geht, ihr einen Produktivitätsmodus einschalten könnt. Das machen wir mal. Und dann schaut Android plötzlich so aus. Ihr habt frei bewegliche Fenster, ähnlich wie Samsung es in Samsung DeX beispielsweise hat. Wir können auch Chrome so öffnen. Und ihr seht schon, so kann man Android auf jeden Fall deutlich angenehmer mit Maus und Tastatur bedienen. Entweder mit dem offiziellen Dock oder aber indem ihr eine andere Tastatur über Bluetooth oder per Kabel anschließt. Und das gleiche gilt mit einer Maus. Und so könnt ihr Android eben deutlich einfacher und eben produktiver bedienen. Darum heißt es ja Produktivitätsmodus. Wir bekommen diese Buttons hier dann an der Seite. Hier ist dieses App-Menü und dann die gerade geöffneten Apps kann man hier sehen. Also so wie bei einem Desktop. Man kann das jetzt schon Desktop-Modus sagen. Also als Desktop-Modus kann man es beschreiben. Lenovo hat diesen Produktivitätsmodus schon ein bisschen länger, auch bei dem Lenovo Tab M10 HD. Allerdings sieht er da nicht ganz so umfangreich aus, denn dort kann man nur den normalen Split-Screen-Modus benutzen und nicht diese frei beweglichen Fenster. Die sind natürlich mit Maus und Tastatur am spannendsten. Gut, so viel habe ich erstmal zum Lenovo Tab P11 Pro zu sagen. Mein erster Eindruck ist ziemlich gut. Mir gefällt, dass wir hier ein 11,5 Zoll OLED Display bekommen. Die Leistung ist nicht herausragend, aber auf jeden Fall dürfte die Leistung für die meisten Anwendungen auf jeden Fall gut genug sein und für die meisten Spiele auch. Mir gefällt, dass wir hier so ein richtig schickes, dünnes, hochwertiges Design bekommen mit zwei Kameras auf der Rückseite, ein Fingerabdruckleser, eine Gesichtserkennung ist eingebaut. Es gibt den Produktivitätsmodus. Die Tastatur, finde ich, sieht sehr spannend aus. Schade, dass ich die noch nicht ausprobieren konnte. Und wie gut der Stift ist, kann ich nicht sagen, denn ich habe, denke ich, mit Lenovos Android-Tablets noch keinen aktiven Stift ausprobiert. Hoffentlich kann ich das für meinen finalen Test dann tun. Ja, das hier ist noch kein finaler Test. Ich muss das Tablet jetzt erst richtig testen. Ich werde versuchen, damit zu arbeiten, mehr Spiele zu spielen, mehr Netflix und YouTube zu schauen und so weiter. Und dann mal sehen, wie es sich im realen Einsatz schlägt. Wie gesagt, mein erster Eindruck ist sehr gut, aber es ist wichtig, dass ihr Preise vergleicht. Das Lenovo Tab P11 Pro klingt sehr spannend, hat aber auch starke Konkurrenten, eben mit dem Samsung Galaxy Tab S7, aber auch mit dem Apple iPad Air 4 und auch mit dem Samsung Galaxy Tab S6, also dem Vorgänger vom S7. Ihr müsst einmal Preise vergleichen. Bedenkt, dass bei Samsung der S-Pen jeweils inklusive ist. Wenn ihr den Stift nicht braucht, ist das natürlich egal, dann ist das kein Vorteil bei Samsung. Naja, so viel erstmal zum Lenovo Tab P11 Pro. Gut, das war mein Unboxing vom Lenovo Tab P11 Pro. Wenn ihr irgendwelche Fragen habt, dann schreibt mir in die Kommentare. Ich bin Andrzej für tabletblog.de. Vielen Dank fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal.